Hallo Leute, ich begrüße euch zu einem weiteren YouTube-Video von mir. Bei mir auf dem Kanal Richtige Wahl seht ihr immer die neuesten Vergleiche. Heute stelle ich euch die 7 besten Handstaubsauger im Mai vor. Und wie ihr es von mir gewohnt seid, erläutere ich euch immer die Vor- und Nachteile der einzelnen Handstaubsauger, also seid gespannt. Jeder Handstaubsauger ist unten in der Videobeschreibung verlinkt. Ach ja, und bevor ich es vergesse, vergesst nicht den Kanal zu abonnieren und das Video zu liken. Aktiviert doch auch gerne die Glocke, damit ihr immer benachrichtigt werdet, wenn ich neue Videos hochlade. Hai WV 251EU. Oftmals ist mit einem großen Aufwand verbunden. Die Staubsauger sind häufig gesperrt und müssen erst mühselig an den Strom angeschlossen werden. Doch zum Glück gibt es einen praktischen Handstaubsauger. Mal eben schnell etwas wegsaugen ist somit kein Problem. Den Anfang macht der WV251EU, ein akkubetriebener Handstaubsauger von Shark. Er hat 2 herausnehmbare Akkus verbaut. Somit hält der Staubsauger lange durch, bevor er wieder aufgeladen werden muss. Zudem ist ein großer Vorteil seine Kompaktheit und sein geringes Gewicht. Dadurch liegt der Staubsauger angenehm handlich in der Hand. Ein weiterer großer Vorteil ist die geringe Ladezeit der beiden Akkus. So lässt sich schnell wieder saugen, wenn die Akkus leer waren. Im Lieferumfang sind zudem noch 2 Reinigungsaufsätze enthalten. Bei vielen vergleichbaren Herstellern hätte man diese zusätzlich kaufen müssen. Auch für Haustierbesitzer eignet sich der Shark WV251EU gut, da er einen speziellen Tierhaaraufsatz verfügt. Allerdings muss man aufgrund der eher kleinen Staubbehälters öfters den Behälter ausleeren. Eufy HomeVac H30 Mate. Der Eufy HomeVac H30 Mate sorgt in erster Linie für eine gründliche Staubaufnahme. Durch die zusätzliche Bodendüse mit Verlängerungsdüse lassen sich auch aus den kleinsten Ritzen der Staub entfernen. Das Verlängerungsrohr ist zudem sehr angenehm und praktisch, da man sich so nicht bücken muss. Auch bei diesem Handstaubsauger ist ein großer Vorteil die lange Akkulaufzeit. Im Lieferumfang ist zudem noch eine extra Möbeldüse und eine Fugendüse enthalten. Somit ist der Handstaubsauger für jeden Bereich im Haushalt geeignet. Ein weiteres tolles Feature ist die Düsenbeleuchtung. Dadurch wirkt der Staubsauger moderner und hochwertiger. Zudem kann man so auch bei schwachem Licht den Staub gut erkennen. Die mitgelieferte Ladestation lässt sich auch per Wandhalterung praktisch an der Wand montieren. Der Staubbehälter ist mit 250 ml Fassungsvermögen, anders als beim Shark WV251EU, ausreichend groß, sodass einige Zeit gesaugt werden kann, ohne dass der Behälter ausgeleert werden muss. Der Handstaubsauger ist nicht wirklich leise, das ist allerdings für die meisten Leute kein Problem. Severin HV 7146. Wer nach einem günstigen Handstaubsauger sucht mit einer guten Qualität, für den ist der Severin HV 7146 genau die richtige Wahl. Der Handstaubsauger entfernt problemlos Tierhaare, Krümel, Staub und anderen Dreck, der sich im Haushalt sammelt. Zudem kann der Handstaubsauger auch Flüssigkeiten und feuchten Schmutz wegsaugen. Der Lithium-Ionen-Akku ist wie auch beim Shark und Eufy Handstaubsauger sehr gut und ermöglicht langes Saugen ohne Unterbrechung. Es gibt zusätzlich einen Power Mode. Beim Einschalten von diesem Modus leidet zwar die Akkulaufzeit, allerdings wird so auch noch hartnäckiger Schmutz und Schmutz weggesaugt. Beim Kauf erhält man neben der Turbobürste auch eine Fugendüse, einen Gummiaufsatz für Flüssigkeiten und ein normaler Bürstenaufsatz. Wie bei dem Eufy HomeVac H30 Mate eine LED verbaut, die zum einen den Staub besser erkennbar macht und zum anderen den Handstaubsauger noch moderner und hochwertiger wirken lässt. Der Auffangbehälter hat ein Fassungsvermögen von 650 ml und ist somit deutlich größer als die bereits zuvor beschriebene Handstaubsauger. Somit kann noch länger ohne Unterbrechung gesaugt werden. Das Gehäuse besteht aus Kunststoff und ist somit robust und nicht zu kratzanfällig. Der HV 7146 wiegt nur 1,1 Kilogramm und ist somit angenehm in der Handhabung.
AEG HX630 STM. Die deutsche Marke AEG steht für Qualität. Dass Qualität aber nicht immer teuer sein muss, zeigt der Handstaubsauger von AEG, nämlich der HX630 STM. Man erhält nämlich einen Akkustaubsauger mit einer langen Laufzeit. Nicht nur die Laufzeit des Akkus, bis dieser wieder aufgeladen werden muss, ist lange, sondern auch die Lebenserwartung der Akku ist sehr lang. Die Düsen schonen die Oberflächen und sorgen trotzdem für sehr gute Saugergebnisse und eine gründliche Reinigung. Man kann bei dem AEG HX630 STM zwischen zwei Leistungsstufen wählen, die allerdings wie beim Severin Handstaubsauger leidet auch hier die Akkulaufzeit beim gründlicheren Saugmodus. Besonders ist ebenfalls, dass man neben der Garantie auf dem eigentlichen Gerät auch Garantie auf die Akkus erhält. Ein besonderes Feature ist die bereits integrierte Fugendüse, die in Kombination mit den integrierten Rädern dafür sorgt, dass der Staub aus jeder Ecke geholt werden kann. Der Staubsauger ist in 4 Stunden wieder komplett aufgeladen, was beeindruckend und schnell ist. Einhell TE VC 18 Li-Power Exchange. Mit dem Einhell TE VC 18 Li-Power Exchange erhält man eine weitere Erweiterung der Einhell-Familie. Somit sollte man nicht verwundert sein, wenn man den Staubsauger auspackt und feststellt, dass kein Akku mitgeliefert ist. Bei Einhell-Produkten gibt es einen universalen Akku. Dieser passt in alle Geräte, muss allerdings separat gekauft werden. Der Einhell TE VC 18 Li-Power Exchange kann sowohl als Hand- oder Stielstaubsauger verwendet werden. Dabei hat er nur ein Gewicht von knapp 1 Kilo und ist so trotz der Kombination sehr handlich. Das Fassungsvermögen vom Staubbehälter ist mit 0,5 Litern ausreichend groß und so kann man längere Zeit saugen, ohne den Behälter immer ausleeren zu müssen. Durch ein einfaches Klicksystem lassen sich Behälter und andere Komponenten einfach entfernen. Es können weitere Düsen aufgesteckt werden, um so je nach Oberfläche die optimale Saugleistung zu erzeugen. Zwar hat der Einhell-Staubsauger nicht die größte Saugleistung, allerdings reicht es für den alltäglichen Schmutz aus und für diesen Preis ist die Leistung mehr als ausreichend. Black Plus Decker BHHV 315B. Ausgestattet ist der Black Plus Decker BHHV 315B wie die anderen akkubetriebenen Staubsauger auch mit einem 12 Volt Lithium-Ionen-Akku. Dieser sorgt für eine Saugdauer von ca. 20 Minuten, bis dieser wieder aufgeladen werden muss. Die Zeit sollte allerdings für einen Handstaubsauger, der dafür gedacht ist, Kleinigkeiten wegzusaugen, mehr als ausreichen. Mit einem Staubbehältervolumen von 0,7 Liter kann einiges an Dreck gesammelt werden, bevor der Behälter ausgeleert werden muss. Ein großer Vorteil ist die Fugendüse, welche inklusive ist. Aus Rezensionen im Internet kann man erkennen, dass diese Düse sehr gute Arbeit leistet und die Saugleistung gut überträgt. Es können somit auch die kleinsten Ritzen gereinigt werden. Anders als bei dem Einhell Handstaubsauger ist im Lieferumfang neben dem Akku auch eine Ladestation vorhanden. Der Akku lädt sich hier in 4 Stunden wieder auf, somit kann man schnell wieder anfangen zu saugen. Ein praktisches Feature ist, dass der Auffangbehälter transparent ist. Somit kann man jederzeit sehen und genau einschätzen, wie voll der 0,7 Liter große Behälter ist und wann es an der Zeit ist, diesen auszuleeren. Auch die Maße lassen den Handstaubsauger sehr kompakt wirken. Er ist einfach zu bedienen und die Griffe steuerbar. Zudem ist der Handstaubsauger sehr leise und gibt keine Störgeräusche von sich. Philips FC 61480. Neben AEG ist auch Philips eine deutsche Marke, die auf eine hohe Qualität zu einem verhältnismäßig fairen Preis setzt. Mit dem Philips FC 61480 kriegt man richtig was geboten. Vor allem glänzt der Philips Staubsauger mit der guten Saugleistung. Fast alle Stoffe können problemlos aufgesaugt werden und dies auch von den meisten Oberflächen zuverlässig. Auch ein weiterer wichtiger Punkt ist das Thema Energieverbrauch, welcher bei den Philips extrem gering ist. Auch die Betriebslautstärke ist sehr angenehm und so kann auch während andere im Haushalt sind problemlos gesaugt werden.
ohne dass jemand gestört wird. Anders als bei den vorherigen akkubetriebenen Handstaubsaugern ist bei diesem ein 10,8 Volt großer Akku verbaut. Dieser sorgt daher für eine geringe Laufzeit von ca. 9 Minuten. Daher ist allerdings die Ladezeit auch entsprechend lange. Wer aber sowieso nicht viel saugt, für den ist dies unwichtig. Das war es mit dem Test der besten Handstaubsauger im Mai. Wenn ich euch überzeugen konnte, einen der Handstaubsauger zu kaufen, dann klickt gerne auf den Link unter der Videobeschreibung. Wenn es euch gefallen hat, dann würde ich mich über ein Like freuen und bin auch auf eure Kommentare gespannt. Schreibt doch gerne eure Meinung dazu. Ich würde mich freuen, wenn ihr den Kanal abonniert und um weitere Videos nicht zu verpassen, gerne die Glocke aktiviert. Bis zum nächsten Mal.